Die Frage ist ja immer, was habe ich zu verlieren, wenn es nicht klappt? Und deswegen ist ein Machen immer besser, als es nicht zu tun. Ich bin Güneş Seifert und ich bin eine der 3 Gründerinnen vom Community Kitchen München. Wir retten Lebensmittel und machen daraus leckere Mahlzeiten als wirksamste Klimaschutzmaßnahme der Welt. Die Community Kitchen ist ein Impact-Business und eine gemeinnützige Organisation, wo wir uns eben der Lebensmittelrettung verschrieben haben. Es werden ja schon relativ viele Lebensmittel pro Jahr alleine in Deutschland weggeschmissen. Die offizielle Zahl sind 12 Millionen Tonnen. Das ist eine ziemlich große Zahl, die man sich so gar nicht vorstellen kann. Wir haben hier sowohl das Lokal, wo wir wirken. Wir haben jeden Tag um die, 150 bis 300 Gäste. Wir machen Umweltbildungen. Wir haben ein Handbuch entwickelt für die Reduktion von Lebensmittelverschwendung in der Gemeinschaftsverpflegung. Und wir sind auch in Schulen und anderen Kantinen aktiv. Wir wollten was machen, mit dem man die Menschen mitnehmen kann, begeistern kann für ein Thema, mit dem sie vielleicht gar nicht so viel zu tun haben. Es wurde hier quasi jemand gesucht, der das Gebäude belebt und die Kantine stand eben leer und die Gastronomiefläche. Und wir haben dann eben die Idee des Community Kitchens hier gepitcht sozusagen und haben quasi den Zuschlag bekommen. Und Güneş, Judith und ich, wir haben uns eben so nach und nach kennengelernt und haben dann hier einfach angefangen, das Ganze aufzubauen. Die Lebensmittel, die wir retten, sind aus systemischer Lebensmittelverschwendung. Es geht nicht darum, dass sie schlecht oder Minderware oder Ähnliches sind. Es ist einfach, meistens Überproduktion oder falsch gelabelt oder ähnliche Themen. Jetzt als Community Kitchen retten wir eher vom Bauern, vom Weiterverarbeiter und vom Großmarkt, weil wir ja hier über 20 Tonnen die Woche retten. Und das heißt, wir sind nicht nur irgendwie eine Bildungsorganisation oder eine Gastronomie, sondern wir sind hier ein Logistikunternehmen mit ganz vielen Paletten an Lebensmitteln. Also das Community Kitchen kriegt einen Anruf oder wir gehen auf Leute zu und da kommt raus, das sind Paletten zum Retten. Lebensmittel sind verzehrfähig, sind noch in super Qualität. Dann retten wir diese Lebensmittel, wir bringen sie hierher, wir sichten diese Lebensmittel, wir sortieren womöglich nochmal. Und dann geht es bei uns durch unsere Gastronomie, durch unsere Küche. Dann wird verarbeitet und wird dann hier eben im Lokal oder in der Schule oder wo auch immer ausgegeben. Die klimafreundliche Schulkantine ist eben die Idee, dass wir das Thema Lebensmittelverschwendung schon früh in die Schulen und zu den SchülerInnen bringen. Und dann auch die Kinder damit zu beschäftigen, in Kontakt zu bringen und ihnen zu zeigen, dass sie selbst Lösungen entwickeln können. Wir haben den Klimaschutzpreis dafür gewonnen, über den wir uns natürlich super freuen, weil uns das einfach die Möglichkeit gibt, das Ganze noch weiter voranzubringen. Der Gewinn des Bayerischen Klimaschutzpreises bestärkt uns natürlich erstmal, dass wir das, was wir jetzt angefangen haben, weiter tun sollten. Und er hilft uns auch, das ganze Thema einfach etwas seriöser zu machen und etwas mehr zu verbreiten, damit auch andere Menschen sich an dieses Thema herantrauen und es nachmachen können. Wir würden uns total wünschen, dass Menschen unser Konzept adaptieren, weil es können noch viel mehr Lebensmittel gerettet werden. Und das ist eben auch unser Ziel gewesen, hier einfach zu zeigen, dass man Dinge anders machen kann, wenn man sich einfach traut, auch Sachen zu hinterfragen und einfach mal zu machen. Und dass es auch möglich ist tatsächlich. Wenn ich mich nur um meine kleine Menge kümmere, dann bewege ich diese Riesenmasse. Und das wollen wir den Menschen gerne nahebringen, dass sie Teil der Lösung sein können.